Schaffen wir uns gemeinsam eine Welt, in der ein Mensch den Anderen hält, Wo Liebe in den Herzen brennt und Freude durch das Dasein schwingt, Wo Blicke sich in Liebe begegnen und urteilsfrei wir uns begegnen, Wo Gier, Hass, Neid den Platz verlassen und Menschen niemanden mehr hassen, Auch die Natur wir wieder wahren und dankbar sind für ihre Gaben, Im Einklang mit ihr und allem Leben, was uns das Leben neu wird geben, Das Alte wir nun hinter uns lassen und bewusst das Neue erschaffen. Bis zum nächsten Mal.